Tha mii nao tsaib an tsigib. Yeah. Avis i butslund. Iishitsi. Weitergehen. Rein, i wabin mash. Los, los, los! Di Haubitze muss win. Di bledi Lüdde. Angriff! Oh, Scheiße, hüt mik. Einheit bereit. Wer rennt noch? Los, los, los! Wer rennt noch un kämpft, dät i sogn. Einheit bereit. Verstanden. Jawohl. Weiter geht's. Hey, i sogn da, jetzt hab i zerstört. Die Amerikaner. Denn jetzt muss i grad noch meine Generäle do hünnen einbringe. Bei der do hünnen noch en Sniper. Do drin hab i noch e paar Panzer, gell? Do pfeift e bissel Telegram für zwischendurch. Einheit bereit. Pass auf, die stehn do drum. Einheit bereit. Un die auf die 8. Los, los, los! Ja, mir durchführe. Mein Rundtrupp. Erobert. Schneller! Gut. LKW bereit. Ja, pass auf, der is klar. Los geht's. Wenn der Leiter gleich, dass ich. LKW bereit. Gut. Ja, ja, la, bitte du. LKW bereit. Jawohl. Einheit bereit. Weiter geht's. Herr Oberst. Los geht's. Los geht's. Jetzt mal, nu lärf ich doch. Sehr wohl, Herr Oberst. Schnell! Einheit bereit. Und der Sniper. Schafft er den? Einheit bereit. Feind in Sicht. Ja, die Bucke do, gell? Da außen do. Wir sind bereit. Jawohl. Zum Glück geschossen. Ja gut, ich hoffe, die werden hinten bereinigen. Wir sind bereit. Feind in Sicht. Los, dann lass mich durch. Verstanden. Löschen sie aus. Einheit bereit. Feind in Sicht. Schneller! Einheit bereit. Also, is so gut, wir rennen durch. Ohne Rücksicht auf Verluste. Verstanden. Löschen sie aus. Ja, die Plätten hier. Aber zum Glück gibt es nichts mehr. Weiter geht's. Löschen sie aus. Weiter geht's. Bereit zum Angriff. Ja. Also bumm, das ist sauber. Einheit bereit. Motor an. Hab hier das Städtchen. Oh Gott. Artillerie ist bereit. Ja. Schneller! Ja, dort im Städtelein. Einheit bereit. Weiter geht's. Einheit bereit. Bereit zum Angriff. Ja. Bereit zum Angriff. Ja. Schnell! Löscht sie aus. Artillerie ist bereit. Bereit zum Angriff. Artillerie ist bereit. Und mal wieder nass. Feuer frei. Ja. Ja. Der Meistersniper, wo ist denn der? Wir sind bereit. Okay, schön, los. Feind in Sicht. Bereit zum Angriff. Ja. Feuer frei. Artillerie ist bereit. Einheit bereit. Oh Mann, das gibt's doch überhaupt nicht. Ja gut, scheinbar sind wir da so nicht so beliebt. Denn sie mochten uns nicht. Einheit bereit. Verstanden. Wir sind bereit. Löscht sie aus. Ist einer hinter, oder was? Einheit bereit. Löscht sie aus. Pershing, bitte jetzt nachklickt. Angriff. Verstanden. Los geht's. Einheit bereit. Angriff. Ihr seid doch rum, wie ein Dammischer. Angriff! Wir sind bereit. Weiter geht's. Einheit bereit. Angriff! Verlor die Stellung halten. Das ist die Flugabwehr. Ich hab die Stilistik. Einheit bereit. Wir sind bereit. Wo sucht ihr doch? Einheit bereit. Artillerie ist bereit. Fire at will. Los geht's. Gut. LKW bereit. Jawohl. Vorwärts. Jawohl. Und die Amis, die fühlen sich nervös, oder wie? Einheit bereit. Löscht sie aus. Da sind wir die Bombe da. Von wo rücken die hoch? Angriff! Löscht sie aus! Los, los, los! Wir sind bereit. Sowieso mal, wir greifen von drei Seiten. Los geht's. Ja, der Sniper schnappt den da hinten. Wir sind bereit. Zwischendrin sollte mal wieder Demo machen, bevor da hinten losgeht. Neue Befehle? Am Reparieren. Ah, wieder die Munition. Wir sind bereit. Los geht's. Einheit bereit. Wir sind bereit. Bereit zum Angriff. Ja. Einheit bereit. In Sicht. Ja, der einsame Cowboy ist dort nicht da. Angriff! Löscht sie aus! Motor an! Ja gut, ich sag mal, mittendrin hausen se noch. Bitte, wieder mal Telegram und sperren. Kann ich nimmer, was? Und er wollte nicht mehr speichern. Geht nochmal. Sehr wohl, Herr Oberst. Erwarte Ihre Befehle. Einheit, weiter geht's. Wir sind bereit. Los, los, los! Wir sind bereit. Weiter geht's. Alter, was hab ich gemacht? Bereit zum Angriff. Los, los, los! Hey, Mann, hängt die Sach. Wart einmal. Die sind ja so besser, schon, oder? Aber den Nebelmann, den brauch ich nimmer. Den fort mit dir. Einheit bereit. Sehr wohl, Herr Oberst. Erwarte Ihre Befehle. Alter, wir suchen meine Generäle. LKW bereit. Sind unterwegs. Die packen wir durch. Einheit bereit. Weiter geht's. Die packen wir um. Wir sind bereit. Angriff! Einheit bereit. Los, los, los! Wir sind bereit. Feind in Sicht. Sehr wohl, Herr Oberst. Also, Bombe reicht. Ich check jetzt aus. Erwarte Ihre Befehle. Ich sag dir, die gehen mir schon drauf. Man nutzt keine Sau mehr. Hey, Jimnigo. Nein, Sie Cowboy. Nicht geil. LKW bereit. Jawohl. LKW bereit. Sind unterwegs. Jawohl, Mann. Ja. Die Wehrmacht rückt ein. Ja. Herr Oberst, vorwärts!